Das Achtel ist der achte Teil eines Maßes. Verbreitet war dieses als Maßbezeichnung vor der Einführung des Dezimalsystems. Trockenmaße Bayern 1 Achtel Getreide ist gleich 4 Messel ist gleich 233 und 1 halb Pariser Kubik Zoll ist gleich 4 und 2 dritte Liter. Hessen 1 Achtel ist gleich 6636 Pariser Kubik Zoll ist gleich 131 und 1 halb Liter 1 Achtel Hafer ist gleich 7117 Pariser Kubik Zoll ist gleich 141 Liter. Frankfurt am Main, Hanau 1 Achtel Getreide ist gleich 1 Malta. Gelnhausen-Kur-Hessen 1 Achtel Getreide ist gleich 6615 Pariser Kubik Zoll ist gleich 127 und 1 Achtel Liter 1 Achtel Hafer ist gleich 6878 Pariser Kubik Zoll ist gleich 136 und 13 Liter. Österreich 1 Achtel ist gleich 16 Becher ist gleich 387 und 1 halb Pariser Kubik Zoll ist gleich 7 und 2 dritte Liter 8 Achtel ist gleich 1 Metzen-Steiermark 1 Achtel ist gleich 40,3 Liter. Schweiz-Kanton-Solothurn 1 Achtel ist gleich 83 und 1 halb Pariser Kubik Zoll ist gleich 1 und 2 dritte Liter 8 Achtel ist gleich 1 Meß 16 Achtel ist gleich 1 Doppelmeß. Weiburg-Nassau 1 Achtel ist gleich 5887 Pariser Kubik Zoll ist gleich 116 und 2 dritte Liter. Wetzlar-Pölzische Rhein-Provinz 1 Achtel ist gleich 12654 Pariser Kubik Zoll ist gleich 250 und 3 viertel Liter. Königreich-Württemberg 1 Achtel ist gleich 139 und 1 halb Pariser Kubik Zoll ist gleich 2 und 7 neunte Liter 2 Achtel ist gleich 1 Vierling 8 Achtel ist gleich 1 Simri 64 Achtel ist gleich 1 Scheffel. Militär-Grenze 1 Achtel ist gleich 6,8036 Liter. Schwarzburg-Rudolstadt 1 Achtel ist gleich 23,409 Liter. Lübeck 1 Achtel-Hafer ist gleich 1,2348 Liter 1 Achtel-Hartkorn ist gleich 1,0842 Liter. Flüssigkeiten-Weinmaß Allgemein wird mit Achtel der achte Teil einer Tonne, eines Maßes oder vom Seidel verstanden. Augsburg 1 Achtel ist gleich 9 Pariser Kubik Zoll ist gleich 3,16 eines Liters 2 Achtel ist gleich 1 Quartel 4 Achtel ist gleich 1 Seidel 8 Achtel ist gleich 1 Maß. Nürnberg 1 Achtel ist gleich 0,143 1 4 Liter. Süddeutsches Weinmaß 1 Achtling ist gleich 1,32 Eimer. Biermaß Danzig 1 Achtel ist gleich 17,175 Liter. Gewicht Emden 1 Achtel-Fassbutter ist gleich 49 Pfund plus 17,3 Lot ist gleich 24,788,83 Gramm. Flächenmaß Siebenbürgen 1 Achtel ist gleich 8,632 A. Österreich 1 Achtel ist gleich 1 Rahel Brachel. Längenmaß Preußen 1 Achtel ist gleich Ungarn 1 Achtel ist gleich Weitere Bezeichnungen Gleichwertig für 1 Achtel stehen Otika in Dänemark, Atinka in Schweden, Osmina in Russland, Otavo in Spanien und Sardinien, Uetevo in Portugal. Und das ist ein dodgeres Eimer-Terminal. Und der Übergang ist der Vergleich der Übergang nicht immer so weit. Und der Übergang ist die Übergang ist im Vergleich der Übergang. Vielen Dank.